Es ist voll egal. Ich werde heute richtig belästigt. Der ist voll cool. Schon wieder. Schon wieder durchgefahren. Und das dröhnt hier, also das schallt hier so richtig. Das ist voll geil. Das geht schön ins Ohr rein. Der hat mir ein bisschen Luft gegen meinen Kopf gepustet. Voll geil. Hier vorne ist schon wieder ein Zug. Voll geil. Ja. Es müssen noch mehr Züge fahren. Guck mal. Das nervt mich die ganze Nacht lang. Es ist richtig belästigend. Die fahren hier die ganze Zeit rum. Die machen hier diese Geräusche. Ja.